Eben is er grad noch. Hey, Kumpel, mach dich lieber vom Acker. Ich muss was unternehmen. Mach deine beschissene Augen auf. Scheiße. Wie krieg ich den do eina? Ein Trottel, geh na do. Okay. In Ordnung? Ich brauch jemanden! Ich hab die Schnauze voll von dieser kranken Scheiße, okay? Das ist ja wie in so einem schlechten Actionfilm. Bitte sagt mir, dass ihr was für mich habt. Scheiße. Schnell weg do. Ich mein, ich fahr e bissel uff, wenn do noch rumliegt. Schaut e bissel schlecht aus, die Lage. Was soll der ganze Scheiß eigentlich? Das Blutbad hab ich bisher noch vermeiden können. Scheiße, drei Mann. Hey, hört mal her. Wir müssen jetzt voll konzentriert sein. Voll konzentriert. Geiles Outfit, Arschloch. Was sagt er? Hast du was gegen meine Klamotten? War nix. Der hat runnergefallen. Was ist? Hey, mir reicht dieser Scheiß langsam, verstanden? Ja, Buam, ich tät mal sagen, meine Lage hat sich verschlechtert. Da verbessert. Entsichern, Jungs. In meiner Schicht gibt's keine Fehler. Sie stehen da, gell? Der steht da oben. Haben wir es noch nicht hinter uns. Der verdammte Kerl ist hier noch irgendwo. Aber wenn wir vorsichtig bleiben, kann er uns nichts anhaben. Das verspreche ich. Wer soll das denn sein? Was? Pass auf, keine Gnade diesmal. Weg damit. Und dann mach ich mal den Verschwindebus. Halt das. Seht da drüben nach, verdammt! Ein Scheißdreck hab ich gefunden. So, wie schaut da aus? Die Lage besser? Das nehmen wir mit. Wobei, wollt ma schon haben. Ja, der blöde Sack. Den stopf ich mal da rein. Alter. Hey, hauen Sie lieber ab, hier ist die Hölle los. Da hat die Hölle los. Ich hab doch gar nicht losgelegt. Mann, ich muss pissen, ich glaub's nicht. Sieh da drüben nach. Ich hab nichts. Nada. Ja, ja, eh doch, hä? Warte mal. Meine Schere. Leg se mal durch. Die brauch ich zum Ablenken. Scheiße, Arschloch! Seht euch da drüben um. Nein! Hier ist rein gar nichts. Nein, Mann. Feuerlöscher. Hör einfach nicht auf. Einfach nicht auf, weißt du? Scheiße, ja. Das war. Scheiße, was, ich hab was zum Teufel soll das werden? Scheiße. Ganz ruhig, Gib mir was. Hey, Himmel! Hörst du mir Nein, Mann, kennt mich nicht. Hat er nicht. Los! Moment. Sieh da! Jeden Preis. Scheiße. Oh Gott, das wollt ich vermeiden. Meine Tarnung aufgeflogen. Ja, das war's eh. Kumpel, der packt die Keule aus. Scheiße, ich wollt doch schleichen, Mann. Der trifft mich, der bescheuert. In die Kniescheiben. Okay, draußen bleiben. Kumpel, obi do. Scheiße, da is noch einer. Mann, der Typ geht mir langsam auf den Sack. Was ist das Problem? Knallt den Loser endlich ab! Wer zum Henker hat dieses Arschloch geschickt? Denkst du ernsthaft, du kannst dich vor mir verstecken, hä? Falsch gedacht, Arschloch! Wie schaut's denn aus? Treffen wir bitte schön, Niki. Ja, Buam, wie in die Lage? Wär mir ein bissel schlecht. Den hab ich da reingenagelt. Die dumme Sau. Der Ausgang. Der muss da irgendwo sein. Hoppala. Freunde, was ist denn da los? Die fliegen so. Verstärkung. Komm. Ich mach jetzt den Abgang. So, sind die Eier fort? Schon, oder? Willst du dich vielleicht mal zeigen? Komm raus! Hoppala. Leider gestolpert. Ich werde langsam echt ungeduldig. Kann bitte mal jemand dieses Ausgang, bitte kommen. Da ist er. Wo ist er hin? So, schnell weg, du. Ja, los, Jungs! Ich kann nicht fortfahren, ist der bescheuert? Sitz, mach Platz. Hör auf, so zu zucken! Scheiß, Mann, hör auf! So, wie schaut's denn aus? Die Lage sicher? Hat er gesagt, gell? Scheiße. Da hab ich ein Mordblutbad angerichtet. Wollt ich gar nicht. Aber bin erinnert. Aha, ja doch. Ihr Name ist Victoria und sie ist eine Menge Geld wert. Sie scheint so eine Art Wunderkind zu sein. Keine Ahnung. Egal. Wir gehen rein, schnappen sie uns und verstecken sie, bis die sie freikaufen. Ja, Kumpel, da wär noch ein Wort zum Mitsprecher. Klingt, als hättest du sie in einem Okay, Leute, wir haben's geschafft, mehr oder weniger. Allerdings haben wir ein bisschen was umbringen müssen. Meine Güte! Kannst du nicht mal anklopfen? Gut gemacht, Sanchez. Ja. Wer ist das? Ein Cop? Ein Privatschnüffler oder so? Verdammte Scheiße. Was soll der Mist? Es ist kein Privatschnüffler. Das ist ein verdammter Geist, ein Mythos, ein beschissener Hitman. Hitman? So eine Scheiße. Wovon sprichst du denn überhaupt? Das verändert jetzt alles. Das verändert alles. Und was machen wir jetzt mit ihm? Klopf, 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 Housekeeping. Mist. Ich improvisiere. Buenos días, Pepita. Hallo. Ja, wir haben ein Problem. Kommen Sie rein und machen es sauber. Ja, das wäre toll. Jetzt gleich? Ja, kommen Sie nur rein, Schätzchen. Oh mein Gott, das... Du bist total abartig. Na, wenn das kein sauberer Schnitt war. Wissen Sie, nichts wäre mir im Moment lieber, als Sie gleich hier umzulegen. Muss ich der Mörder des großen Hitman sein? Nein, diese Art von Aufmerksamkeit brauche ich nicht. Also, hören Sie zu. Glauben Sie mir, Sie haben etwas ganz Schlimmes getan. Aber jetzt wird man nicht mehr nach einem Killer suchen, habe ich recht? Killer? Ich sag's Ihnen, eigentlich kenne ich sowas nicht. Aber heute ist ein besonderer Tag. Besaufen wir uns! Hier, trink einen Schluck. Danke. Nein. Andererseits ist das schlecht für die Leber. Plätscher, plätscher. Würdest du das bitte lassen? Das ist ein idiotischer Plan. Komm schon, Schätzchen. Machen wir uns lieber aus dem Staub. Adios. Halt, Polizei! Hier ist die Polizei. Machen Sie auf! Ja, Mann, Polizei. Brauchen hier die Feuerwehr. Hier ist die Polizei! Pass auf, jetzt muss ich aus dem Hotel hinkommen. Da brennt ein bisschen. Hey, sag mal. Was nemm ich da? Bleiben Sie ruhig! Es soll wohl ein Witz sein! Bleiben Sie, wo Sie sind! Wir müssen mit Ihnen über die Frau im Hotelzimmer reden! Ich sagte, Sie sollen bleiben, wo Sie sind! Schnauze! Ich flüchte lieber! Da brennt's! Er versucht zu fliehen! Schickt jemanden auf dieses Dach! Oh, Scheiße! Wir haben ihn verloren! Gebt Sergeant Meyer Bescheid, damit seine Jungs die Rückseite abriegeln! Ja, Sir! Verstanden! Wir müssen diesen Dreckskerl kriegen! Der Verdächtige kommt direkt auf uns zu. Eine zweite Chance bekommen wir nicht. Meyers Jungs sind kurz davor, die Operation zu übernehmen. Ja, sag mal, jetzt haben wir die Polizei im Knack. Scheiße. Scheiße, grad ein Messer. Wow! Hast du das gemerkt? Das verdammte Dach bricht ein! Vorsicht, hinten rum. So, ja, mit dem Glück. Pass auf, er marschiert da hinten. Verdammt! Los, geh schon auf, du verdammte Tür! So, wie schaut's denn aus? Mach schon! Sind wir da sicher? Sie da drin! Alles klar hier.